Jetfire ist bufft worden. So, we want to make sure her lifesteal-focused durability can manifest by giving her enough health and resists to make that healing efficient. And while we're here, we're also throwing top lane Briar a bone by letting her trade more efficiently as well. Guys, komme ich mehr Leben über, oder was? Wenn ihr mir jetzt sagt, dass ich noch mehr Lifesteal habe. Base Stats, Health Growth. Ja! We win those! Wir haben mehr Health und mehr Armor! Ja! Q Head Rush. Health Costs. Oh mein Gott, und alles kostet weniger. Alles kostet weniger Leben. Von 6 auf 5%. Snack Attack. Oh mein Gott, von 6 auf 5%. Chilling Scream von 6 auf 5%. Ulti von 6 auf 5%. Also es sind ja nur ein paar Prozent, aber das macht eben viel aus. Das macht wirklich viel aus. Ich muss mir vorstellen, jeder Champ in dem Game tut über Zeit Leben regenerieren. Briar ist der einzige Champ, der das nicht macht. Sie hat kein Basic Health Regen, hat sie nicht. Sie kommt nur Leben über durch Lifesteal. Und so kostet meine Abilities weniger Leben als vorher. Nur noch 5%. Aber ich habe mehr. Ich habe auch mehr Armor. Also das ist schon geil. Das ist schon richtig geil. Wir sind jetzt genau in dem Moment live auf Twitch. Komm dazu und wir sehen uns im Chat.